Welcome back, genau. Wir sind gerade in Okinawa, beziehungsweise auf Okinawa, um ganz genau zu sein, in Naha. Es ist heute tatsächlich ein bisschen regnerisch, deswegen, wir haben so einen tollen Schirm hier. So. Und wir schlendern so ein bisschen durch die Stadt und schauen, was es so Feines gibt. Wir gehen ein bisschen shoppen, ehrlich gesagt, weil an den Strand können wir nicht. Dafür ist es zu kalt, zu regnerisch und wir nutzen einfach die Zeit, um Naha ein bisschen zu entdecken. Ja, es regnet, wie gesagt, und schauen einfach in der Hauptstraße, also das ist das hier, wo wir uns gerade befinden, das ist die Haupt-Main Street, wo die ganzen Läden links und rechts sind. Heute ist tatsächlich irgendeine Veranstaltung, eine Parade. Deswegen war es auch ziemlich schwierig, überhaupt einen Parkplatz zu finden. Haben wir aber geschafft. Wir hoffen, dass das Wetter sich bald ändert, weil die Sonne kommt zumindest ein bisschen raus, aber es regnet noch. Deswegen, wir nehmen euch mit, was es hier so alles Schönes gibt und freuen uns auf den Tag. Ja, hier ist die Parade heute. Was genau das ist, können wir noch nicht sagen, aber die haben sie auf jeden Fall alle verkleidet. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Wir gehen jetzt hier rein. Da war nichts. Leider haben wir unsere 360-Grad-Kamera heute nicht mitgenommen, weil im Regen lohnt es einfach nicht. Schade, schade drum, hätte ich gerne gemacht. Aber ich hoffe, der Vlog ist ausreichend für heute. Das hier ist übrigens deren Bier, also die Marke zumindest. Und das scheinen die überall hier zu verkaufen. Also das haben wir bislang in jedem Shop gesehen. Wie das schmeckt, das wissen wir nicht, aber wir haben es zumindest gekauft. Es ist schon im Koffer. Entweder werden wir es verschenken oder auch mal einfach selber probieren. Was hier aber deutlich wird, ist wirklich der Einfluss von den US-Amerikanern. Hier sind sehr viele Tausende von US-Soldaten stationiert und man merkt tatsächlich an jeder Ecke, dass es über einen Hauch von US-amerikanischen Produkten gibt. Die ganzen Souvenirs sind voll mit amerikanischen Produkten, aber gleichzeitig gibt es hier auch auf Okinawa auch ein American Village. Da fahren wir aber morgen hin. Was ich jetzt gerade gesehen habe, das sind diese Gläser. Also die sind zumindest bekannt für diese Gläser. Sollen angeblich handgemacht, mundgeblasen sein, keine Ahnung. Auf jeden Fall wissen wir nicht, ob das echt ist, weil es in jedem zweiten Shop gibt es halt so ein, aber nicht, dass das so ein Fake ist, so wie Murano. Weißt du, es gibt ja in Italien Murano-Glas. Murano-Glas ist nur Murano-Glas, wenn das wirklich aus Murano kommt und nicht irgendwie in anderen Läden oder anderen Städten verkauft wird. Ein bisschen skeptisch dabei. Solche Kosmetikläden, die gibt es zuhauf, auch in Tokio. Ich denke nur an das Gewicht. Wir haben jetzt ein bisschen aufgestockt. Leider hatten wir bei dem Einflugzeug nur 15 Kilo pro Person. Jetzt haben wir auf 25 pro Person aufgestockt, damit wir auf hinkommen. Es wird spannend, was das Gewicht angeht. So, wir sind jetzt so ein bisschen weiter gefahren nach dem Shopping-Erlebnis in Naha bei regnerischem Wetter. Sind wir jetzt sowas wie in ein Outlet, MacArthur Outlet gefahren, nur halt Japan-Style, aber Japan-Style ist hier nicht so wirklich, weil das sind die bekannten Marken, die wir eigentlich auch schon kennen, aus Deutschland. Also außer vielleicht der ABC-Markt und ja, das war's. Der Rest ist bekannt. Ja, sieht eigentlich nicht anders aus als MacArthur Outlet. Wir schauen mal, ob es hier irgendwas zu kaufen gibt. Wenn nicht, dann gehen wir gleich was essen. Also hier sind wirklich alle Marken vertreten. Aber einige Preise lohnen sich dann tatsächlich gar nicht. Auch wenn du es mit Tax-Free sozusagen dann kaufst, lohnt sich das nicht. Weil du hast dann den gleichen Preis im Endeffekt. Wenn du dann das in Deutschland kaufst, hast du dann dementsprechend auch eine gewisse Garantie. Hier bist du so weit weg. Ja. Good morning. Emerald Beach. Ganz genau. Wir sind nämlich schon am nächsten Tag. Gestern waren wir noch ein bisschen shoppen im verregnerischen Naha. Waren noch in meinem Outlet, sind noch ein bisschen rumgefahren und dann hatten wir einfach keine Lust mehr, die Kamera in die Hand zu nehmen. Deswegen ist jetzt hier in diesem Vlog schon der zweite Tag, unser letzter Tag auch auf Okinawa. Denn wir fliegen heute nach Seoul um 16 Uhr irgendwas. Natürlich haben wir uns ein kleines Käffchen geholt beim bekannten Kaffeeanbieter. Und folgt uns, damit ihr nicht die ganzen Skin-Analysis-Vlogs verpasst. Ach ja. Die wirst nämlich auch du machen. Genau, das werden wir auch machen. Ich bin gespannt, was das ist. Sie hat es gebucht. Ich mache mit. Das sollte ein richtiger Mann machen. Und wir sind jetzt am Emerald Beach und genießen jetzt die Sonne, weil die Sonne rausgekommen ist. Und ja,
So schön ist das hier. Ist das nicht schön? Was braucht man mehr? Sonne, ein Becher Kaffee. Jetzt weiter Richtung Flughafen an einen anderen Stand und American Village. Das Einzige, was hier ein bisschen komisch ist, was euch vielleicht ein bisschen komisch vorkommt, ist diese ganze Zeit diese Lautsprecher durchsagen. Also die ganze Zeit, also so jede 2 Minuten fängt das an. Und dann erzählen die irgendwas, einmal auf Japanisch und Englisch. So ein bisschen unter Beobachtung nenne ich das jetzt mal. Wenn ihr auf Nummer sicher gehen wollt, dann geht nicht ins Wasser. Die Teile sind hier relativ nah an der Küste. Schlangen sind alle giftig. Vor allem, wenn man darauf tritt, Heavy Würste. So, wir sind jetzt an Sanpa Beach. Eines der schönsten Strände Okinawas. Ist schön. Also blaues Wasser, weißer Steinstrand. Schade, dass hier alles so zugebaut ist, aber hat einen ganz wichtigen Grund. Denn es sind hier halt giftige Quallen und Fische und Oktopusse und sowas, also Tintenfische, die dann halt mit dieser Mauer dann abgehalten werden, damit die Leute halt hier baden können. Weil sonst hättest du gar keine Chance und könntest nicht baden oder wirst dann eher vergiftet. So, wir sind jetzt hier im American Village auf Okinawa. Vielleicht, wie die einigen wissen, gibt es hier auf Okinawa eine amerikanische Basis, also eine Militärbasis. Und hier leben halt viele Amerikaner, sehr, sehr viele. Ich glaube um die 38.000 oder sowas. Und die haben sozusagen ihr eigenes, eigenen Bezirk, der sehr, sehr bunt ist. Wir erkunden den einmal. Wie ihr gerade vielleicht gesehen habt und gehört habt, ist es mega laut hier, denn die machen gerade Übungen mit ihren Jets. Wir haben uns jetzt gerade mal eine Pizza bestellt. Die sah ganz gut aus, mal was anderes als eine Bowl bzw. als einen Ramen. Tut uns ganz gut, nochmal so kurz zum Abflug, denn wir haben leider keine Lounge in Okinawa. Deswegen müssen wir tatsächlich vorher essen und das sind die großen Probleme heutzutage, ich weiß. Also Leute, wir waren ja in Napoli und haben bei, ich glaube, Dammichele, haben wir die beste Pizza dieser Welt gegessen. Aber die Pizza, die kommt dem echt nah. Also die ist gar nicht mal so schlecht. Da können sich einige Restaurants in Deutschland schon eine Scheibe abschneiden. Für die Pizza, richtig gut. Also wir haben denen das auch gesagt, dass die Pizza richtig gut war. Ich finde, sowas sollte man sagen. So, wir sind jetzt auf dem Weg zum Flughafen, denn es ist Zeit nach Seoul zu fliegen. Ich hoffe, unser Gepäck reicht aus, denn wir mussten dazu buchen. 15 Kilo pro Person auf 25 Kilo pro Person. Aber das war uns von vornherein klar. War gar nicht mal so günstig. Fast 100 € haben wir dazu bezahlt. Für einfach nur jeweils 10 Kilo mehr. Aber gleich geht's los. Wir müssen unseren Mietwagen abgeben, tanken. Ein paar To-Dos, bevor wir dann am Flughafen sind. Wenn ihr was vergessen habt für eure Kamera oder für euer Content Equipment, dann ist Big Camera in Japan sehr, sehr vertreten. Die haben eigentlich fast alles. Es gibt in Tokio, Okinawa, egal wo, einen riesen Shop und da könnt ihr alles bekommen, was Kamera betrifft, Elektronik etc. Also falls euch mal Ersatzteile fehlen, dann Big Camera. So, wir sind jetzt Okinawa Flughafen angekommen, International bzw. Domestic auch. Das ist alles eins. Ja, wir schlendern hier gerade ein bisschen rum, weil es gibt hier keine Lounge und da können wir dann nicht rein. Ein Luxusproblem, das wir vorhin schon beschrieben haben. Wie gesagt, es ist schön sowas zu haben, aber hier ist leider keine. Deswegen schlendern wir ein bisschen gerade rum und schauen, was es noch so Feines gibt. Wir warten jetzt auf unser Boarding. Geht relativ zügig hier, muss ich gestehen. Wir sind sehr diszipliniert und gehen auch sehr, sehr zügig ins Flugzeug. 2 Stunden und 10 Minuten fliegen wir aus Okinawa nach Seoul. Mal gucken, wie der Flug sein wird. Ja, ich glaube, wir müssen rein. Was wartet auf uns? Skincare, Skin Analysis. Wenn wir wiederkommen, sind wir 10 Jahre jünger auf dem Video und dann erkennt ihr uns gar nicht wieder.
wir sind endlich in Seoul angekommen. Olivier direkt neben unserem Hotel. Wir gehen jetzt erstmal was essen, dann zu Olivier, zu 7-Eleven und dann gehen wir schlafen. Wir sind auch echt müde, der Flug war echt lang. Ah, hier ist doch was Gutes. Vielleicht wollen wir hier essen gehen. Das sieht nach Local aus. Links, rechts. Gehen wir hier. So, wir sind jetzt hier reingegangen, haben uns eine Cola bestellt, einen Fresh Soju, was auch immer das ist. Das packt man in die Suppen rein. Also wir sind typisch in einem Lokal, auf das wir absolut keine Lust hatten eigentlich, und zwar Suppen. Aber die sehen alle sehr interessant aus und sind wahrscheinlich wert zu probieren. Deshalb wir probieren gerne alles und die Sachen packst du dir in die Suppe. Ah, okay, alles. Knoblauch. Also, wir haben probiert. Das ist sowas wie ein kurzer, also so ein Absacker, Aperitif. Es schmeckt wie Wodka. Ähnlich. Leichter Wodka. Wodka mit sehr starkem Nachgeschmack. Die schlechten Wodka. So. Ganz schlimm. Ganz schlimm. So, wir haben jetzt unser Essen bekommen. Es dampft richtig doll. Sieht auf jeden Fall sehr lecker aus und es riecht auch sehr lecker. So, guten Appetit.